Hallo und schön, dass du heute wieder dabei bist. Ich freue mich wirklich, dass du dir ein bisschen Zeit nimmst. Gerade jetzt im Winter fühlt sich der Tag oft kürzer an, als er eigentlich ist. Man wacht auf, schaut aus dem Fenster und denkt für einen Moment, man hätte die Uhr falsch eingestellt. Es ist so dunkel, dass man kaum glauben kann, dass der Morgen schon begonnen hat. Ich hatte heute selbst diesen Moment. Ich wollte aufstehen, aber mein Kopf sagte sofort, nein, 5 Minuten mehr, vielleicht 10. Der Winter macht das leicht. Er nimmt einem die Motivation, bevor man überhaupt den ersten Schritt gemacht hat. Genau dieses Gefühl begleitet viele Menschen in dieser Jahreszeit. Es ist nicht nur die Kälte, es ist das Licht, das fehlt. Die Tage, die sich anfühlen wie ein langer Abend. Und dieses kleine, schwere Gefühl im Körper, das einen langsamer starten lässt. Man merkt es, sobald man die Decke zurückschlägt. Die Luft ist kühl, der Raum ist still und der eigene Körper wirkt ein bisschen müde, obwohl man eigentlich geschlafen hat. Der Kopf braucht länger, um wach zu werden. Die Beine brauchen länger, um wirklich loszugehen. Ich denke oft darüber nach, wie sehr uns das beeinflusst. Man steht auf, macht die ersten Schritte und fragt sich, warum alles ein bisschen schwerer wirkt. Draußen ist es noch dunkel. Die Straßen sind ruhig. Manchmal sieht man eine einzelne Lampe in einem Fenster und man weiß sofort, da kämpft auch jemand mit dem Morgen. Dieses Gefühl ist nicht selten. Viele kennen es. Auch Menschen, die sonst sehr aktiv sind, merken im Winter, dass ihr Tempo anders wird. Es ist fast ein natürlicher Schutz. Der Körper fährt runter und sagt, langsam. Im Alltag zeigt sich ganz deutlich. Man sitzt am Tisch, hält die erste Tasse in der Hand und versucht den Tag zu planen. Aber der Kopf ist nicht ganz da. Der Blick wandert immer wieder zum Fenster. Man wartet auf das Licht, das einfach nicht kommen will. Und wenn es dann endlich da ist, wirkt es dünn, fast vorsichtig. Es reicht gerade so, um den Tag zu beginnen. Kein Wunder, dass viele in dieser Zeit weniger Energie haben. Der Winter nimmt sie still, ohne dass man es richtig bemerkt. Aber etwas Interessantes passiert gleichzeitig. Je dunkler und schwerer die Tage sind, desto wichtiger werden die kleinen warmen Momente. Dinge, die im Sommer kaum auffallen, fühlen sich im Winter plötzlich wie kleine Rettungsinseln an. Ein warmes Getränk, ein Licht im Raum, ein stiller Moment, bevor der Alltag beginnt. Diese Kleinigkeiten wirken stärker, vielleicht weil der Winter sie braucht. Man sucht automatisch nach etwas, das den Tag leichter macht. Ich spüre das oft, wenn ich mich setze und für einen Moment nichts tue. Dann wird klar, dass diese Jahreszeit ihren eigenen Rhythmus hat und dass man ihn nicht bekämpfen muss. Man kann lernen, weicher mit sich selbst umzugehen. Den Morgen langsamer zu starten, sich selbst ein bisschen mehr Ruhe zu geben, ohne das Gefühl zu haben, etwas falsch zu machen. Von hier aus wird der Weg zu einer wichtigen Frage sichtbar. Was genau hilft in solchen Zeiten wirklich? Und wie kann man den Winter so gestalten, dass er nicht nur schwer ist, sondern auch ein bisschen warm? Ich merke immer wieder, wie stark ein kleiner Lichtpunkt die Stimmung verändern kann. Eine Kerze auf dem Tisch, eine kleine Lampe in der Ecke, sogar ein warmes Licht am Fenster. Es ist erstaunlich, wie schnell ein Raum anders wirkt. Plötzlich fühlt er sich weicher an, ruhiger. Fast so, als würde das Licht sagen, du kannst hier kurz ankommen. Atmen. Nichts müssen. Ich habe vor ein paar Tagen einfach eine Kerze angezündet, ohne großen Grund. Nur weil der Nachmittag schon dunkel wurde und ich das Gefühl hatte, der Tag braucht etwas Helles. Und sofort war etwas anders. Das Licht war warm, nicht stark, aber genau richtig. Es hat den Raum kleiner gemacht und gleichzeitig freundlicher. Ich saß da und dachte, vielleicht ist das einer dieser Momente, die den Winter leichter machen. Viele Menschen erzählen genau das. Wenn es draußen grau ist, suchen sie drinnen bewusst kleine Inseln. Sie machen Tee. Sie schalten eine Lampe ein, die nicht zu hell ist. Sie setzen sich für einen Moment hin, bevor sie weiterarbeiten. Nichts Besonderes, kein großer Plan, nur ein kleiner Schritt, der den Tag ruhiger macht. In Foren schreiben manche, dass sie im Winter jeden Abend eine Kerze anzünden, einfach um den Kopf ein bisschen zu entspannen. Andere sagen, dass ein warmes Licht sie daran erinnert, langsamer zu machen. Es wirkt fast wie ein kleines Ritual, das nicht viel kostet, aber viel gibt. Ich glaube, der Körper merkt das sofort. Wenn ein Raum warm leuchtet, sinkt etwas in einem ab. Die Schultern werden leichter, der Atem wird tiefer. Man fühlt sich ein bisschen mehr zu Hause, auch wenn der Tag schwierig war. Und es braucht wirklich nicht viel. Eine Kerze, eine Tasse Tee,
Ein paar Minuten Pause, ein Fenster öffnen, damit frische Luft hereinkommt und dann das Licht wieder anmachen. Diese einfachen Dinge helfen mehr, als man denkt. Ich habe gemerkt, dass man im Winter fast automatisch solche kleinen Momente sucht. Der Tag fordert sie ein, weil die Dunkelheit viel Raum einnimmt. Und gerade deshalb ist es wichtig, etwas dagegen zu stellen. Nichts Starkes, nichts Lautes, nur etwas Warmes. Eine Antwort auf die langen Abende. Für viele ist genau das Gemütlichkeit. Nicht Perfektion, nicht große Pläne, nur ein Gefühl von Wärme, das man selbst machen kann. Und je öfter man solche Augenblicke zulässt, desto weniger schwer wirkt die dunkle Jahreszeit. Es ist, als würde man dem Winter sagen, du darfst dunkel sein, aber ich mache mir mein eigenes Licht. Dieser Gedanke führt langsam zu einer größeren Frage. Warum brauchen wir im Winter genau diese weichen Momente? Und was passiert mit uns, wenn wir ihnen wirklich Raum geben? Ich habe oft den Eindruck, dass Gemütlichkeit im Winter wie eine kleine Antwort auf all die Dunkelheit ist. Sie macht den Tag nicht heller, aber sie macht ihn weicher. Sie gibt einem das Gefühl, dass man nicht gegen den Winter kämpfen muss. Man kann ihn einfach anders leben. Ruhiger, wärmer, ein bisschen näher bei sich selbst. Wenn ich abends sitze und der Raum wieder dunkler wird, merke ich, wie gut ein einfacher Moment tun kann. Eine Decke, die auf den Schultern liegt, ein warmes Getränk in der Hand, eine Kerze, die ruhig brennt. Es braucht nicht viel, um dieses sanfte Gefühl zu bekommen, dass alles gerade ein bisschen langsamer wird. Der Druck fällt ab, der Kopf hört auf zu springen. Und der Körper sagt, ja, so kann es sein. Viele Menschen beschreiben genau das, wenn sie über den Winter sprechen. Sie sagen, dass Gemütlichkeit ihnen hilft, den Tag nicht zu schwer zu nehmen. Auch wenn draußen alles kalt wirkt, entsteht drinnen ein Gefühl von Sicherheit. Fast wie ein kleiner Schutzraum, den man selbst gebaut hat. Es ist nicht laut, es ist nicht aufregend, es ist einfach angenehm. Und manchmal merkt man erst nach ein paar Minuten, wie sehr man das gebraucht hat. Ich denke oft, dass es genau um diese kleinen Dinge geht. Der Winter verlangt keine großen Veränderungen. Er fragt nur, ob man bereit ist, sich einen Moment zu geben, bevor es wieder weitergeht. Eine Pause, die so kurz sein kann, dass man sie fast übersieht, und trotzdem verändert sie den ganzen Abend. Vielleicht, weil sie zeigt, dass man sich selbst ernst nimmt. Oder weil sie daran erinnert, dass ein Tag nicht perfekt sein muss, um gut zu sein. Und so wird klar, warum Gemütlichkeit in dieser Zeit so wichtig wird. Sie ist ein leiser Ausgleich, ein sanfter Begleiter, ein Gefühl, das sagt, du bist hier und es ist in Ordnung, wenn alles ein wenig ruhiger ist. Manchmal reicht das schon, um die Schwere des Winters kleiner wirken zu lassen. Ich freue mich, wenn du heute etwas aus dieser Folge für dich mitnehmen konntest. Vielleicht nur eine kleine Idee, wie du dir den Abend angenehmer machst. Wenn dir der Podcast gefallen hat, kannst du gern ein Abo dalassen oder ein Like geben. Und schreib ruhig in die Kommentare, welches Thema du dir als nächstes wünschst. Ich bin gespannt, was dich beschäftigt.